Herzlich willkommen aus Bern. Heute essen wir alles auf dem Berner Weihnachtsmarkt und dafür habe ich mir den Logic geschnappt. Ist das Essen wirklich geil dort oder ist es so mit und einfach arschteuer? Das sehen wir jetzt. Ich würde sagen, wir gehen rein, oder? Bro, ich hab Bock. Let's go. Ich glaube, der erste, den wir testen, ist Rösti mit Zürich Zürich-Schnetzels, yes. Er ist Zürcher, er weiss, was gut ist. Ich habe es gesehen, ich habe gerade Hunger bekommen und der Maelo, Zürich-Schnetzels musst du zugeben. Bro, das ist Es wirklich ist geil. schon gut. Nein, wirklich, no joke, ist geil. Darum, wir probieren heute auch so die typisch schweizerischen Sachen zu testen. Weil es hat natürlich auch Burger hier, es hat Pommes hier, aber Nein, das kannst du nicht machen. Das ist nicht Classic. Macht das nicht. Wenn ihr am Weihnachtsmarkt geht, bleibt Classic, okay? Supportet die Schweiz, Schweizer Food, okay? Aber sagen wir mal ehrlich, wer sieht älter aus von uns? So vom Vibe. Schreibt es bitte in die Kommentare. Wenn ich älter aussehe, ist es wegen dem Bart. Nein. Sonst nicht. Nein, Sonst nein, nicht. nein, Bro. Ich sag, Nein. Bro, Der der Schal ist zu links. Der Schal ist crazy. Der Schal ist zu Ich glaube, der Schal macht's aus. Der Schal macht's aus, sag ich. Also, okay. Ohne Schal, Bro, ohne Schal? Ohne Schal jung. 5 Jahre jünger. Nein, also crazy. schreibt es in die Kommentare, aber ich sag niemals. Also, hier ist es. Was sagst du dazu, so Präsentation? Okay für so einen Weihnachtsmarkt, finde ich. Also ich finde es sogar fast gut. Schau mal, die haben noch ein bisschen Blumen rein da. Ja, okay, die So Blumen, ja, okay. romantisch für uns zwei. Und Okay, die haben da. Ich glaube, die Also die haben hat sich Mühe gegeben. der eine rausgehauen da, ja, finde ich auch. Ja. Aber ich glaube, der Rösti. Wir gehen jetzt einfach mal rein, oder? Ja, Rösti komm. ist vielleicht nicht die frischeste, aber wir gehen jetzt rein. Zählt ja der Geschmack. Okay, also, wir gehen ganz Probieren's. Geil rein, let's go. Ich hoffe, es geht nicht, aber. Okay, bist du ready? Let's go. Erstes Feedback, der Rösti ist so, naja. Gell? Aber das Fleisch und die Sauce ist geil. Aber die Rösti könnten noch knackiger sein. Ja, die Rösti ist nicht so ganz geil, ehrlich gesagt. Es ist so ein bisschen pumpig, klingt jetzt ein bisschen hart, aber es ist so. Es könnte ein bisschen mehr Crunch haben. Also- So, ein richtiges Rösti braucht ein bisschen Crunch. Unbedingt, hören mal. Ja, man hört nichts. Nichts. Das ist kein gutes Zeichen. Für 27,50 ist das eine Frechheit. 27 Stutz? Oh ja, 27 Stutz zahl ich jetzt. Also ich glaube wegen dem. Ah, ein Depot ist noch. Ah, Depot. Okay. Ist noch Depot Aber drauf, ich glaube, ohne ist es glaub, knapp 20 Stutz. Was immer noch crazy ist. Für das. Ja. Also, Ja, honestly ja. man kann es machen, wenn ihr Lust habt auf Rösti. Und es hat gerade nichts Besseres in der Nähe. Wir haben schon beide fast ein bisschen gedacht, dass das hure schwierig ist, an so einem Stand irgendwie gut umzusetzen. So ein Das ist so. Whole-Ass richtiges Menü. Für mich ist das ein 6 von 10. Für mich ist es 7 von. Nein. Nein, 6 von 10 kann ich mich anschließen. Oder? Ja, also Es ist mid, aber es ist ein bisschen besser als mid. Also es ist auf jeden so, Fall. Es ist alright, aber nichts Spezielles. Aber eigentlich weiss man schon, dass, wenn man auf einem Weihnachtsmarkt ist und so ein ganzes Menü nimmt mit Teller und Beilagengefühl und so. Ja, es ist schwierig, weil der so einen kleinen Stand, ich weiß nicht, ob du da drin so geil kannst kochen. Aber Sie haben sich Mühe gegeben. Ich genieße es jetzt gleich noch ein bisschen mit dir hier. Ja, wir essen jetzt. Für die, die sich fragen, wieso ich kein Glühwein nehme: Ich trinke eben keinen Alkohol, habe noch nie Alkohol getrunken, darum. Wir gehen Das ganz müssen wir geil unterstützen, wir lassen den Maelo in Ruhe, darum bin ich da, um den Glühwein zu rein. probieren. Ja, aber wisst ihr, was eigentlich der grosse Skandal ist? Ja. Wir haben hier auf dem ganzen Weihnachtsmarkt nicht eine heisse Schoki gefunden. Oh Nichts, mein Gott, das nichts. stimmt. Ja, ich bin extra für den Onkel bestellen. Das stimmt wirklich. Ich habe gesagt, mein Onkel braucht heiße Schoki. Und es hat einfach keinen. Ist zum Am Kotzen, Weihnachtsmarkt, Bro, wirklich. das ist crazy. Wirklich check ich nicht. Bro, das ist insane. Ja, so eine heisse Schoki mit so So ein bisschen Pulver. Oh, dann hätte ich aber auch eine genommen. Ja, das habe ich wollen. Ja, aber hat's nicht. Hat's nicht. Also, Weihnachtsmarktkomitee in der Schweiz, bitte fixet das. Ja, unbedingt. Also, Prost. Ich hoffe, es ist nicht zu heiß. Absolut verbrannt, aber Aber die sind immer so heiß, oder nicht? Die sind so heiß. Oh mein Gott, ich habe mich so verbrannt. Sie sind immer so Aber heiß. Stark, holy shit. Es wird ein guter Dreh heute. Ist jetzt da, wie viel Prozent Wein ist da drin? Ah, keine Ahnung. Alles, das ist alles Wein. Mit noch Das ist nur irgendetwas heisser drin. Wein. Ja, That's it. das ist Wein mit nochmal irgendetwas, aber der Großteil ist Wein. Ah, Glühwein ist literally heißer Wein. Ja, du nimmst schon nicht die Weinflasche und heizt sie auf. Ah, okay, nicht wie ein Tee mäßig. Nein. Also, Ein bisschen Zucker keine Ahnung, noch rein. vielleicht bin ich jetzt auch am Jeppen, aber Wein und Zucker. Ja, ein bisschen noch so Sachen drin, dass es fein wird und gut ist. I mean, enjoy. Bro, es ist so, ich habe mich so verbrannt. Scheißegal. Was ist eine Wurst jetzt? Wir gehen jetzt in eine Wurst in den Chat. So, wir sind jetzt hier beim Wurststand. Und sie, die die Wurst macht, redet Französisch. Du willst bestellen auf Französisch? Ich probier's. Okay, machen wir ja. Bonjour. Une cervelas et un bratwurst. Avec moutarde ou ketchup? Avec Moutarde. Moutarde. Muss. Oui. Oui, Deux. les deux, oder? Oui. Hast du Moutarde oder Cervelas Ketchup? avec moutarde et bratwurst avec Cervelas avec moutarde. La cervelas avec Ketchup. Ah, avec ketchup. Merci. Et hör auf, le das ist schon gut. Das ist schon Bratwurst lang verstanden. avec moutarde. Oh, das sicher. Der Tätscher geht hier um wie so ein Zürcher. Und, Bro, du, sie hat mich verstanden. Also, ja, aber die denkt, oh, das ist mühsam, sagen nicht alle erzählen. Hier haben wir die geile Wurst. Also Cervelas haben wir auch noch geholt. Mit Ketchup ist eigentlich kriminell. Berner Sternenwurst heisst die. Ich weiß nicht genau, was es für eine Wurst ist, ehrlich gesagt. Aber Bro, keine Digga, Ahnung. Sie komm. Sieht fein aus. Wir gehen ganz geil rein. Let's go. Hier mit Senf. Ich glaube, Würst muss man auch immer mit Senf bestellen, ehrlich gesagt. Muss man. Ein guter Miteinander. That's what I'm talking about. Das ist tough. Oh, der Senf vor Der allem. Senf ist hure gut. Das ist viel geiler auf einem Weihnachtsmarkt als das von vorher. Viel besser, viel Viel besser. geiler. Viel besser. Wir sind so alt mittlerweile, dass wir gerne Senf haben. Ich glaube, man muss ein gewisses Alter erreicht haben, dass man gerne Senf hat, oder nicht? Ja, könnt ihr auch mal in die Kommentare schreiben. Hat vielleicht was, ja? Ich glaube eben schon. Ich sag so, ab Mitte 20 ist Senf gern. Ja. Aber davor nicht. Vorne ist so scharf und nicht fein Ja, und alles. genau, ja. Aber irgendwann switcht es. Aber für zwei Angst wie mir, hure geil. Ist das gar kein Problem. Es gibt mir gar nichts zu tun. Das Nein, das ist fein, fein. Das ist wirklich geil. Ich snacke das jetzt noch fertig. Und ihr müsst wegschauen. Essensrunde Nummer 3 und wir müssen den Klassiker Raclette jetzt noch Wir müssen. reinfahren. Der Glühwein hittet langsam. Der lacht Glühwein schon hittet ein bisschen. langsam. Raclette müssen wir. Sag aber ehrlich mal, hast du lieber Raclette oder Fondue? Raclette all day. Aber Raclette mit Tischgrill. Also wie meinst du? Raclette und oben dran Tischgrill. Machst Nein, noch oben dran Fleisch. nichts, oben dran nichts. Nein, Nein, dann ist nein. es, Bro. Dann der Nein, Raclette weg. oben dran ist verboten. Nein. Das darfst du gar nicht nein. brauchen. Schau, ich als Zürcher, wir machen das. Nein, das ist unmöglich. Also Bro, Ist das verboten? oben drauf, auf dem Tischgrill, meine Großeltern, Eltern, immer, da oben darfst du nichts tun, es raucht. Die ganze Bude ist voller Nein, Rauch. wieso? Nein, das ist. Nein. Du Nee. musst Raclette isst man so. Nee. Ohne Käse. Ja, aber dann nichts mehr. Nein, dann oben Fleisch, tust noch, keine Ahnung, tust noch das Brot ein bisschen drauf, ein bisschen Toasten, ein bisschen so. Tust alles drauf, alles, was du kannst. Nicht kompletter Raclette. L-Take, finde ich. Das kannst du nicht Kompletter machen. W-Take. Ich wollte mal schauen, was die anderen sagen, aber Bro, das, also, wer isst Raclette einfach Käse? Dann ist ja Käse. Und Herdöpfel. Nein. Käse und Herdöpfel und nichts mehr. Ich habe doch ein bisschen Raclette gewürzt. Nein, ja gut. That's it. Für mich ist das L-Take, that's it. L-Take. Nein. Silberzwiebeln habe ich noch nicht gegeben. Nein, also nein. Schau, der Onkel ist, zu seiner Zeit hat man das vielleicht noch so gemacht. Bro, Heutzutage machen wir das nicht mehr so. zu meiner Zeit hat es noch gar nicht mehr gegeben. Wir haben noch gar nicht Silberzwiebeln gekannt. Okay, also, ja gut, fair, ja. Ein gutes altes Moitié Moitié Fondue. Boah. Das ist Mathieu, Mathieu. Leck meine Reihe, wirklich, das ist keine Ahnung. Nein, also komm, wir holen jetzt Raclette, scheiß auf Fondue. Okay, also. Ein Raclette auf dem Hausbrot. Ok. Einmal, ja? Einmal, oui. Oui. Tu parles français? Oui. Ah, Toi aussi? Mi aussi, oui. Ok. Ich parle pas vraiment, non. Alors, il y aura 7 francs de dépôt en plus. Oui. L'assiette, la fourchette et le couteau. Teller und Besteck, 7 francs dépôt. Okay. Ihr müsst euch vorstellen, der Moelo in Bern ist wie Michael Jackson überall auf der Welt. Also es ist wirklich, man kann mit ihm nicht mehr rumlaufen, es hat Crowds, alles. Du mal Crowds. Damn, ist jetzt passt ihm. Es ist wirklich nicht einfach mit ihm. Er macht mir zu Michael Jackson, Bro. Ich will einfach Von Bern, ja, von Bern. Ich will jetzt einfach nur mein Raclette essen. Ja. Cornichon. Absolut goated. Absolut geil. Das ist Silberzwiebeln? geil. Silberzwiebeln? Katastrophe. Bro, also, Ich finde Silberzwiebeln nicht tough. Bro, aber du bist ein grown-ass man. Also du kannst mir doch nicht sagen, dass die kleine Silberzwiebeln Die machen dich fertig. auseinander nimmt. Okay, soll ich jetzt mal einfach Du reingehen? gehst mal rein, ja, ich schaue dazu. Man muss immer ein bisschen Häpperli, Herdöpfel. So ist das die perfekte Kombo. Hier Raclette-Käse, unten dran ein bisschen Herdöpfel, Kartoffeln. Und? Also ich nehme ein Silberzwiebeli. Die kommt wahrscheinlich aus dem Wallis, weil das ist geil, schmeckt gut. Kannst du viel Käse essen? Mhm. Du hast schon nicht so Problem. Null. Ich habe vorgestern Raclette gegessen, 300 Gramm vegan. Oder so, kein Problem. 300 Gramm Käse. Ja. Bro, also hätte Beim ich Fondue 300 habe ich- Gramm Käse genommen und wäre aufs WC. Das wird sich nicht mehr Eine Bombe, oder was? Das ist kaputt nachher. Ich sage, ja, letztens so. Was Bro, das wird ein riesen Biss, Alter. Du Holy Siech. shit. Okay, viel Spaß. Mal schauen, ob ich das runterbringe. Drei. Oh ja. Oh ja. Und? Das ist aber gut. Das ist gut, aber es ist. Also ich habe am Anfang vielleicht ein bisschen übertrieben. Ich habe schon Es gibt bessere Besseres, Raclette es gehabt. gibt Besseres. Aber für einen Weihnachtsmarkt so fair. Und für den Weihnachtsmarkt ist fair, ja. Foodspot Nummer 4 und jetzt zu einem Klassiker, und zwar beim Fondue-Brot. Oder gehen wie wir die Basler sagen, zu den Bengel. zum Käsebengel. Yes. Ich habe das noch nie gegeben, aber es sieht aus. Käbe. Ich habe es auch noch nie gegeben, aber wir probieren es heute zum ersten Mal, Ich habe oder? es noch nie gehabt. Es sieht so aus, als wäre es unglaublich unhandlich zum Essen. Ja. Okay. Also, es sieht aus, als würdest du dich verbrennen und es gibt ein unhure Mess. Es gibt auch unhure geschwind, aber wir gehen rein. Wir probieren es. So. Wir gehen rein. Danke vielmals. gut. Dankeschön. Danke vielmals. So, jetzt schauen wir hier. Oh mein Gott, Alter, das Ding ist pumpenvoll. Damn. Wenn du jetzt privat an einen Weihnachtsmarkt würdest gehen, würdest du das bestellen? Nie im Leben. Ich aber auch nicht. Nie im Ich aber auch Leben. nicht. Ich sehe das immer bei allen Influencern, sie bestellen es so und sagen so, oh, ist mega gut, ist mega geil. Aber ich habe das Gefühl, es ist höchstens mit. Ja, also höchstens, ja. Wie willst du das essen? Das ist schon die erste Frage. Das ist das erste Problem. Also soll ich Wie willst du... Also, ja, bis mal rein. Oh Gott. Filmt sein Gesicht. Die Reaction ist nicht... Und? Das ist ganz komisch. Er bringt es fast Ganz nicht runter. komisch, Bro. Er bringt es fast nicht runter, ja. Ich habe vorher ja gesagt, ich hätte gerne ein Fondue. Aber es schmeckt sehr nach Weisswein. Was? Weisswein? Es ist sehr Weissweinlastig, ja. Okay. Oh. I mean, Oh Gott. Also Bro, das kannst du auch nicht schön essen. Also für alle die, die auf das erste Date gehen, unbedingt das holen. Das ist schön zum Essen, das ist immer gut. Jetzt mit ein bisschen mehr Brot. Ah, Switch Ist up. okay. Aber nicht. Okay. Also, ich habe jetzt zwei Bissen gehabt. Ich würde sagen, es schmeckt schon sehr nach Fondue, aber ein bisschen zu sehr weissweinlastig. Also ich habe lieber, wenn das Fondue ein bisschen milder ist. Das Brot ist einigermaßen gut, das ist halt wichtig, weil es ist 90% Brot. Von dem her, es ist okay. Also das Brot sieht gut aus. Aber wie ich gesagt habe, es sieht vielleicht für Cam geil aus, so mit dem Käse, der so Also- schmilzt, aber es ist höchstens... Mehr so Influencer-Essen. So. Es ist das Influencer-Essen, Mehr so, es ist ja. höchstens mit. Schau mal. Bro, das ist ja... Digga! Und du hast so gerne Milchprodukte. Ich liebe Käse so fest. Okay, also. Ist es heiß? Nein, überhaupt nicht. Und checkst? Aber du checkst den Käse, was ich meine, oder? Oh, das ist heiß. Oh mein Gott. Du hast wahrscheinlich 3/4 vom Käse jetzt gegessen. Das ist schon mega weiss. Gell? Aber, Aber so, extrem. aber Bro, du brauchst Brot. Also ich glaube, jetzt wird es nicht schlecht. du hast den dümmsten Biss genommen. Aber also der Biss, den ich genommen habe, grusig. Nur Fondue Kotzgrusig. Wirklich? Hässlich. Nein, nur Fondue. Eigentlich habe ich ein Glas Weisswein gehabt. Nimm mal Also- hier, nimm mal auf der Seite so einen brotigen Biss. Na gut, es ist nur Brot jetzt. Ja, nur Brot. Das ist egal. Okay, sagen wir mal, okay, sag mir dein Review von dem Käsebengel. Wrap it up, Alter. Das ist ein 3 von 10. Oh shit, Alter. Das ist Ass. Bro, jetzt ist es einfach Brot, oder? Ja, es ist ein Brot. Ich finde es überhaupt nicht so schlimm, wie du sagst, aber Nein, es ist nicht gut. ich würde es auf jeden Fall nicht empfehlen. Also wenn ihr am Weihnachtsmarkt seid, das ist jetzt nicht unbedingt etwas, was ich Für eine würde empfehlen. Insta-Story kann man es machen, aber wirklich so zum Essen. Das 5 von 10 Maximum. Nein, Bro. Also Zürich-Schnitzel war 6 von 10 gewesen und das ist 5 von 10. Das geht nicht auf, Bro. Bist du der Waffel-Guy oder der Kaiserschmarrn-Guy? Ich bin der Waffel-Guy. Boah, das sehen wir dir Aber an. Kaiserschmarrn ist auch tough. Also sehr gut, muss ich sagen. Aber Waffeln schon ein bisschen geiler. Foodspot Nummer 5, Dessert. Dessert immer wichtig. Weihnachtsmarkt immer Dessert, etwas Süßes muss man haben. Findest du? Ich finde, ja, gehört dazu. Okay, ja. Normalerweise, wenn ich im Weihnachtsmarkt bin, ich esse ja fast nichts, ich bin so geizig. Auf dem Gerät, vielleicht hat er mich abgezogen, 14. ist 14 Stutz gestanden. 14, 15 Bei mir Stutz. auf dem Gerät 21, aber Depot. Okay. 14 Franken ist sie. Okay. Damn, aber schon teuer. 14, fuck, Mann. Musst du mal überlegen, das sind irgendwie 30 Stutz jetzt gerade da, gell? Das ist krank. Ja, auf jeden Fall. Ich habe mir den Kaiserschmarrn gegönnt. Er sich so eine gute alte Ich habe ein bisschen, glaube ich, übertrieben, aber Mit Zimtzucker, oder? Zimtzucker und Schoki. Ja, Zimtzucker drauf. Ein guter, gell? Also wir probieren es mal. Nein, Was sagst das ist gut. du? Aber Aber es hat keine Vanillesauce gehabt dort. Darum ist es ein bisschen trocken. ich finde, Vanillesauce braucht es nicht, aber sie hätte ein bisschen mehr Zucker können drauf tun. Ein bisschen mehr Puder, ein bisschen mehr Zeug. Ich habe nicht gerne zu viel Zucker drauf. Ja, aber es ist ein bisschen trocken, weißt du? Ja, aber Es muss so wie ein bisschen... Aber mehr Zucker macht es noch trockener, sage ich. Der jebt wieder etwas. Auch kann man machen. 7 von 10. Ja. Geiles Dessert. Find's geil. Aber natürlich, alles ist teuer hier. Es ist nichts Neues. Es aber ist Weihnachtsmarkt halt. Es ist geil. Rechnest du es aus? Nein. Ich glaube, da wirst du nur depressed, wenn du das machst. Aha, ja, sowieso. Ich muss nicht Katastrophe, ausrechnen. ja. Oh, okay. Der hat ein bisschen Masse. Ja, die ist riesig. Okay, Ein guter mit der Waffel. ein guter. Am Onkel gefällt es nicht. Ich finde sie geil. Ich finde sie nice. Ich bin einfach nicht so der Waffeltyp, habe ich gemerkt. Jetzt gerade. Jetzt gerade habe ich was gemerkt. Ich bin einfach nicht so ein Waffeltyp. Weißt? Ich habe lieber hier den juicy und moist Steak im Gegensatz zum Also, dry-aged Waffel. Leute, es macht auch Sinn, weil Amoelo seine Zähne sind nicht mehr so gut, wie sie mal gewesen sind. Darum, das ist weich, da muss man nicht so viel beißen und Waffel ist halt eben ein bisschen mehr Druck, muss man eben ein bisschen beißen und so und das ist nicht so einfach im Alter, darum völlig valid bei dir. Also voll okay. Darf ich noch ein Ding nehmen? Nimm. Ich find sie gut. Doch, ist gut, aber zu süß. Zu süß mit dem Nutella und Zimtzucker. Ja, Nutella ist ein bisschen too much. Also ohne Nutella wäre es auch gegangen. Ja. Aber für die, die Süßes gerne haben, werden das lieben. Das stimmt, ja. Der Kaiserschmarrn und Waffeln sind noch genossen worden. Er hat es wirklich ultra gut gefunden. Wirklich. Hör auf, es ist wirklich fein gewesen, okay? Auf jeden Fall wünsche ich euch jetzt noch eine ganz, ganz schöne Weihnachtszeit. Wir haben den Weihnachtsmarkt wirklich genossen. Ich wünsche euch noch eine schöne Weihnachtszeit und danke, bist extra von Zürich. Jederzeit. Für den Onkel komme ich immer wieder gerne auf Bern. Let's go, let's go. Geniessen Weihnachten, liken, subscriben an Maelo, okay? Und peace out.